Was bist denn du? Ich bin nur ein Gänseblümchen. Ja, Gänseblümchen, was machst du denn hier? Ich glaube, ich bin zu früh gekeimt. Jetzt habe ich mich verlaufen. Draußen ist es doch noch bitterkalt, Gänseblümchen. Ja, ich habe noch Eis am Stiel. Oh, du armes Gänseblümchen. Ich armes. Komm mal schön her zu mir, du armes kleines Ding. Oh. Das ist nur ein Hemd. Das Hemd ist ja wie Unkrautvernichtungsmittel für dich, was? Gänseblümchen, du... Vor lauter Aufregung, da habe ich mir jetzt in den Topf gemacht. Bin ich jetzt eine Pissnelke? Schöner Anblick. Da kriege ich schon einen Ableger. Das sind doch nur die Triebe. Du bist ja ein ganz süßes Ding, Gänseblümchen. Oh. Jetzt frag mich doch endlich mal, ob ich denn keine Freunde habe. Also, ja, ich habe Freunde. So, du hast also Freunde. Ja, Ferdi, der Marienkäfer, rot mit schwarzen Punkten. Ich lernte ihn schon als Raupe kennen. Er ist zurzeit in Warschau. Ich war auch dort, aber ich musste Warschau verlassen. Warum? Ich hatte eine Pollenallergie. Jetzt kann er mir gestohlen bleiben. Gänseblümchen, bist du deswegen so traurig? Ich bin doch gar nicht traurig. Doch, du bist traurig. Ach, weißt du, mein Lieblingstier, das Schaf, es bat mich um Rat. Es sagte zu mir, hey, Gänseblümchen, ich hab Hunger. Da sagte ich zu ihm, hey, Schaf, beiß doch ins Gras. Und das war Gärtner und Gänseblümchenwitz Nummer 1. Da fällt mir auch einer ein. Weißt du eigentlich, welches die Lieblingspflanze eines Mannes ist, der mich immer zur Weißglut treibt? Nein. Die Kapuzinerkresse. Und das war ein Mönchswitz zwischen den Hollen. Morgen muss ich zum Zahnarzt, jetzt wirst du mich fragen. Ein Gänseblümchen zum Zahnarzt? Dann werde ich dir sagen, Wurzelbehandlung. Und das war der letzte Gärtner- und Gänseblümchenwitz.